Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Ideapad Slim 3. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Dein Lenovo Ideapad Slim 3 macht komische Geräusche? Das kann verschiedene Ursachen haben, wie zum Beispiel ein defekter Lüfter oder lose Komponenten. Wenn du diese Geräusche ignorierst, kann das zu ernsthaften Schäden führen und dein Gerät könnte irgendwann ganz ausfallen. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen neuen Lüfter, falls dieser defekt ist. Achte darauf, die Werkzeuge ordentlich bereitzulegen. Um das Gerät zu öffnen, beginne mit dem Entfernen der Schrauben auf der Unterseite des Laptops. Sei vorsichtig, um die Schrauben nicht zu verlieren. Hebe dann vorsichtig die Abdeckung ab, um Zugang zu den inneren Komponenten zu erhalten. Überprüfe den Lüfter, wenn er blockiert oder ungewöhnlich aussieht, könnte er die Ursache für die Geräusche sein. Um den Lüfter zu entfernen, löse die Schrauben, die ihn halten, und trenne vorsichtig das Verbindungskabel. Achte darauf, keine anderen Komponenten in der Nähe zu beschädigen, während du arbeitest. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Lüfter ein, befestige ihn mit den Schrauben und schließe das Kabel wieder an. Stelle sicher, dass alles gut sitzt, bevor du die Abdeckung wieder aufsetzt und die Schrauben anbringst. Um zu überprüfen, ob alles funktioniert, schalte das Gerät ein und höre nach, ob die Geräusche verschwunden sind. Wenn du das Problem vermeiden möchtest, halte deinen Laptop sauber und frei von Staub und überprüfe regelmäßig die Hardware auf lose Teile oder Abnutzung. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.